So, hallo mal wieder auf ein weiteres. Vielleicht mache ich jetzt sogar ein Doppel hintereinander. Na, wie ihr seht, es fehlt nicht mehr viel. Mal bei meinem schönen Bayern-Kapitän könnte ich auch noch ähm, na, wie heißt er mal? Jetzt habe ich tatsächlich vergessen, wie es heißt. Ist auch egal. Macht nichts. Alle Mann auf Gefechtsstation! Vielen Dank! Gegnerisches Schlachtschiff entdeckt! Ja gut, einer. Nebenbei, diese Anzeige gerade eben mit dem Geschoss, ne, ob sie durchgeschlagen sind, ob sie abgeprallt sind, ob es ein Doppeldurchschlag war und etc. Kriegt er in den ausführlichen Einstellungen ausführliche Bänder waren es, glaube ich. Wenn ihr das Häkchen drin habt, in den Optionen habt ihr das auch. Einschlag bestätigt! Ja, doppelte Zitadelle. Mein Team hat kein Interesse. Naja.
Ja, im Großen und Ganzen haben wir die Führung übernommen. Punktemäßig auch. Aber diese Seite verlieren wir gleich. Ich finde es toll. Es gibt kein Problem, dass man nicht einfach stark genug ignorieren kann. Ja. Wir schaffen das. Oder ihr. Naja. Ich weiß nicht, hinten in der Ecke bei A-Feld, da sitzen 2 Schlachtschiffe und ein Kreuzer und die machen nichts. Ich habe einen Zerstörer und einen Kreuzer, die sich verstecken. Die haben Torpedos geworfen, haben verfehlt und werden wahrscheinlich auch gleich aufgeraubt. Ja, der erste ist weg, gleich kommt der zweite. Weiß nicht, wer denkt sich denn sowas aus? Ja, immerhin eine Bomberstaffel, Torpedowerfer.
Gefechtsstation. Viel Glück und ruhige Wasser. Ich schulde Ihnen was.
Ja.
Das gegnerische Team hat die Führung übernommen.
Mann auf Gefechtsstation.
Stationen. Vorrücken zum Erobern dieses Bereichs. Achtung, melde Zielposition. Einschlag bestätigt. Unser Team hat die Führung übernommen.